So, liebe Leute, guten Tag. Herzlich willkommen zu unserem Wortschatzprogramm. Also in den letzten einigen Texten haben wir ausführlich über Reise und Urlaub gesprochen. Heute wir lesen einen richtigen Zeitungstext. Wir beginnen. Die Insel R gehört zu den beliebten Reisezielen in Kerala. Sie liegt im Norden von Kerala. Wer einmal die Schönheit und die Anziehungskraft dieser Insel kennengelernt hat, wird immer dorthin fahren. So this is the typical Zeitungssprache. Das heißt, wenn Sie diesen Text, diese Sätze verstanden haben, das bedeutet, dass Sie zu einem höheren Niveau gekommen sind. Die Insel R. I have changed the names here and there, but basically it is the same as I told earlier. Insel is an island. So now they are describing, sie beschreiben eine Insel. Und wie sie das machen, das interessiert uns. Welche Wendungen benutzen sie und welche besondere Wörter gehören zu einer Zeitungssprache? Die Insel R gehört zu den beliebten Reisezielen in Kerala. The island R, there's a typical name which they have given it, but I didn't want to say that, so I just taken the initials. The island R belongs to the most favorite destinations of a journey in Kerala. Beliebt, it comes from the verb lieben, to like intensely or to love. So beliebt takes the meaning favorite, loved by many, loved by the majority. So the island of R belongs to the most favorite travel destinations in Kerala. Sie liegt im Norden von Kerala. Sie represents the Insel. That's a grammar which you have studied in A1. The Insel, that is feminine, and so the corresponding pronoun is sie. Sie liegt im Norden von Kerala. Im Norden, im Süden, im Westen, im Osten. That is a typical expression in the German language. In the north part of, in the south part of, in the east part of, etc. So, also diese Insel liegt im Norden von Kerala, on the northern side of Kerala. Wer einmal diese oder die Schönheit und die Anziehungskraft dieser Insel kennengelernt hat, wird immer dorthin fahren. Immer dorthin fahren. Wer einmal die Schönheit und die Anziehungskraft dieser Insel kennengelernt hat. Think about the relative Sätze which you have done. This is a relative Sätze mit the pronomen wer. Till now you have learned relative Sätze mit der, das, die, etc. But this is a typical relative Satz with the relative pronomen wer. He who, that's the meaning. He who has got acquainted with something, he will never forget that. That is the way things are being expressed in English. So lesen Sie den Satz noch einmal. Wer, he who, einmal die Schönheit, the beauty und die Anziehungskraft. Kraft is strength, power. Anziehen,
is to attract. Anziehungskraft, the power to attract something or somebody. That is Anziehungskraft. So, die Schönheit und die Anziehungskraft, these are in Zell. Also wer das schon einmal kennengelernt hat, wird immer dorthin fahren. He will always have the tendency to travel to that place. Dorthin. Think about the hin and her. Wohin gehen Sie? Woher kommen Sie? So hin always shows a direction away from the speaker. Das zeigt eine Richtung weg von dem Sprecher. Und her, that zeigt eine Zeitung zum Sprecher. It shows always a direction towards the speaker. So whenever you come across such words like dorthin, here, her, you should always think about this direction. Is it away from the speaker or is it towards the speaker? Beliebt, wir haben das schon einmal erklärt. Favorite, Reiseziele, different destinations of journey. Im Norden, in the north part of. Schön, Schönheit, beauty. Anziehungskraft, attracting capacity or attracting power. Kennenlernen, that's not a big of a problem, das haben Sie schon gelernt. To get acquainted with somebody or something. It can be a person, a place or a thing.